von Aussicht und Melodie. Auch Stuttgart besitzt seit 1993 einen chinesischen Garten. Zur internationalen Gartenbauausstellung wurden fernöstliche und arabische Gärten im Rosensteinpark errichtet. Der chinesische Garten war bei den Besuchern besonders beliebt. Da der Rosensteinpark jedoch unter Denkmalschutz steht, konnten die Gartenanlagen dort nicht verbleiben. Ein Verein nahm sich dem Geschenk der chinesischen Provinz Jiangsu an und fand für ihn zusammen mit der Stadt eine neue Heimat. Diese fand sich auf dem Kriegsberg. An der Panoramastraße gelegen, bietet der Garten einen herrlichen Ausblick über den Stuttgarter Talkessel. Garten der schönen Melodie ist sein offizieller Name, der auf einem alten chinesischen Gedicht basiert. So melodisch wie der Name des Kleinodes sind auch die Namen der Gebäude im südchinesischen Baustil. Die Halle der Freundschaft und der Pavillon der vier Himmelsrichtungen sind Teil eines Ensembles, das die Welt in klein darstellt. Unnützes Stuttgart-Wissen finden Sie auf Facebook und in der Regio TV Mediathek unter regio-tv.de.